Live und scharf, meine Damen und Herren, herzlich willkommen zum heutigen Unboxing. Heute tun wir das Huawei P30 unboxen, genau gesagt das Huawei P30 Pro. Ich habe es hier schon vor mir liegen, wir sind actually auch schon mit dem P30 Pro am Filmen. Hinter der Kamera ist der Greg Slans, könnt ihn unbedingt abchecken, mega geile Dudes. Und wir packen sie jetzt aus. Ich würde sagen, wir öffnen hier schon mal die wunderschöne Schachtel. Zum Vorschein kommt auch schon das Handy. Das interessiert uns aber jetzt mal zuerst nicht so krass, sondern wir schauen, was da noch weiteres in der Box ist. Wir haben ein SIM-Tool, wie wir es kennen von schon diversen Herstellern, und auch ganz geil ist eine durchsichtige Hülle, die auch schon mit dabei ist, und das direkt von Lager aus. Finde ich von Huawei sehr, sehr lässig. Nichtsdestotrotz haben wir noch mehr im Package. Und zwar haben wir von Huawei jetzt, sind wir gerade ein bisschen unter der Brücke, aber ist egal. Jetzt haben wir hier von Huawei noch die typischen USB-C Kopfhörer, wenn man es hier erkennen kann. Finde ich gut, dass solche Beilegen sind von der Soundqualität her ganz ordentlich. Des Weiteren Fast Charging Ladegerät, das dabei ist, sowie das USB-C-Kabel. Jetzt würde ich sagen, wir kommen zum spannenden Teil. Nehmen wir gerade die Folie weg. Ich habe das Breathing Blue. Schieben wir es raus. Jawohl. Cool ist beim P30 Pro, es hat den Fingerprint-Sensor schon im Display und eben auch lässig ist der schöne Farbverlauf, den wir hier haben. Jetzt würde ich sagen, ich labere nicht weiter über das wunderschöne Telefon. Ich blende euch jetzt noch ein paar ganz schöne Fotos ein, die wir hier in Paris, dort hinten sieht man den Eiffelturm ganz klein, gemacht haben. Ich nehme das Telefon hier in die Hülle und checkt doch das Video auf Ice Production aus von dem ganzen Trip. Ich danke euch vielmals fürs Zuschauen. Mein Name ist Marks Mission und das war das Review, das Unboxing zum P30 Pro. Ich mache jetzt einen Abflug für einen besseren Empfang.